ist es der Winkel des Sonneneinfalls, der das Glitzern des eben gefallenen Kristalls zum farbenverschwendenden Leben erweckt? Oder ist es beim Anblick der klaffenden Weite zu wissen, man steht eine Gamshaaresbreite von einer ergreifenden Abfahrt entfernt? Oder ist es die Luft, die man neu lieben lernt, wenn man dasteht, allein, weil das Skivolk noch pennt und man atmet tief ein und die Atemluft brennt wie ein zärtliches Feuer, das den Körper erfüllt, während irgendwo draußen die Pistensau brüllt? Und man weiß nicht, hat sich gerade alles gedreht? Sind das vielleicht Wolken, auf denen man steht? Denn man fährt zwar hinab, so viel weiß man schon noch. Aber wenn es sich anfühlt, als rausche man hoch in den Himmel, je schneller man abfährt ins Tal, ist das Glück, ist das Rausch, ist das sicher legal? Denn die Schwerkraft zieht zärtlich am Körpergewicht. Der Tal schreibt dem Bergski ein Liebesgedicht. Der Aufstieg, die Abfahrt, alles schließt sich zum Kreis. Wird eins mit dem schäumenden Schlagobers weiß. Zum Après-Ski-Cocktail aus Schönheit und Zeit, zum Wohle der seelischen Torsionssteifigkeit.